So, ich bin mit dem Hund unterwegs. Ich meine natürlich den Hund. Na, Kylo, willst du hier unbedingt das Leckerli? Mach Platz. So, warte. Gib Pfötchen. Gib Anriss. Gib Pfötchen. Und mach wieder Platz. Fein. Ach, du bist so ein Dulli, Kylo. So ein Dulli. Ein Feini. Willst du wieder runter? Soll Papa dir helfen? Oh, was ist das? In der Runde. Oh, ist Kontrollfahrt. So ein Hurensohn, Alter. Schmutz. Richtiger Schmutz-Adding. Perfekt, Digga. Perfekt. Und falls ihr euch wundert, was ich mit dem Adding gemacht habe, nein, es hat mir kein Freund ein Fahrrad vorbeigebracht zum Lackieren. Kylo hat ein paar graue Haare gehabt, die wollte ich ihm schwarz anmalen, damit er wieder schön schwarz ist. Oh ja. Mhm. Mhm. Ah ja. Mhm. Mhm. Perfekt, Kylo. Wie gut, dass ich auf dich gewartet habe. Ja, perfekt, hast du Feini gemacht. Weiter geht's. Mhm. Mhm. Keino. Warum wirst du so abgehoben und kommst nicht zu Papa ins Bett? So ein fauler Sack bist du. Komm her jetzt hier. Tu jetzt wieder nicht so. Danke dir, Ehrenmann. So ist ein Feini, Digga. Oha. So ein Feinchen. So ein Feinchen. So ein Feinchen. Ganz Feinchen. Uiuiuiui. So ein Müdi. So ein Müdi, Kylo. So ein Feinchen. Okay. So ein Feinchen. Seriously. Seien Feinchen. Ich sprach aber Faith op drinking Bilder. Deine.